Heute Top 5 nervige Dinge in CSGO, weil ich keinen Bock auf ein Gaming-Video hatte. Naja, los. Platz 5. Inkompetente Mates. Springen nur im Kreis rum und schaffen es sich selbst einen Kopfschuss zu geben. Mit einer Granate. Wie Marauder. Ey. Und wenn du dann mal stirbst, gestehen sie dir lautstark, dass sie dein Stiefvater sind. Wodka, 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 Zuckerbier. Ja, du mich auch. Kevin. Platz 4, der Schreihals. Wenn irgendein ganz lustiger Typ meint, er muss mal ganz kurz alle in seinem Team wissen lassen, dass er auf einen Legostein getreten ist. Geil, danke, jetzt habe ich Herpes im Ohr. Mann, Alter, und dann noch auf Russisch. Wodka, Wodka. Reicht! Platz 3, Smurfer. Die natürlich erst Silber sind, aber spielen wie Gottes linker Fuß. Mal ehrlich, ich lasse mich doch nicht von einem scheiß Fuß vorführen. Ihr Pisser seid auf eurem Rank spielen. Ach ey, wusstet ihr? Marauder smurft auch. Er smurft falsch rum. Platz 2, Marauder. Platz 1. Nein, Spaß. Aber ehrlich, Platz 2. Leute, die einfach meinen, dich einladen zu müssen. Was zum... Marauder, du Fotze. Ja. Das ist immer so. Du bist auf dem Klo? CSGO? Du fütterst deine Katze? CSGO? Du dislikest gerade Videos von Marauder 1702? CSGO? Mann. Aber hey, wenn du da mal ja sagst, fühlt es sich bei denen wahrscheinlich an wie Weihnachten. Platz 1. VAC. Diese schwule Scheiße hat mir schon so oft einen Bann gebracht und einen Rank-Up gekostet. Und das nur, weil die Pisser das nicht überall gefixt kriegen. Auch wieder ein Grund, warum ich nicht täglich CSGO spiele. Naja, das und dass ich einfach schlecht bin. Kackbuhn! Du bist unter mir von dem Rank! So, das war's dann mit dem CSGO-Video jetzt. Schön nochmal heulen von Marauder am Ende zu hören bekommen. Und es interessiert jetzt wahrscheinlich eh keinen, aber das so gut wie ganze Video wurde mit einem neuen Mikro aufgenommen. Die Endcut jetzt gerade wieder mit dem alten. Weiß nicht, ob es überhaupt jemanden auffällt, aber links, rechts kommt ihr zu den alten Videos und bis wahrscheinlich dann im neuen Jahr. Ciao. Ich meine, ciao, Robert.